Wie schön. Einen extrem sparsamen Turbodiesel wollen Sie fahren? Löblich. Extrem wenig kosten soll er? Verständlich. Ach, und an den Zinsen wollen Sie auch noch extrem sparen? Gnadenlos. Die unverbindliche Preisempfehlung wurde für den Opel Astra Turbodiesel um 1.000 Mark gesenkt. Und die Opel Bank bietet 2,9% effektiven Jahreszins bei 18 bis 47 Monaten Laufzeit und 20% Anzahlung. Fahren Sie Opel.